Inmitten einer weiten, überaus fruchtbaren Tallandschaft, zwischen Gärten und Blütenbäumen an einer Biegung des Elbstromes, liegt die Landeshauptstadt Dresden. Die entscheidenden Züge seiner Schönheit verlieh ihm August der Starke, Kurfürst von Sachsen und König von Polen. Er machte Dresden zur glanzvollsten Stadt Deutschlands im 18. Jahrhundert. Die schönste seiner zahlreichen Bauschöpfungen und wohl die größte Kostbarkeit des deutschen Barock ist der Zwinger, ein Werk Matthäus Daniel Pöppelmanns. Dieser monumentale Festbau war nur der dekorative Rahmen, der weiträumige Hof das eigentlich Wichtige. Er diente zu farbenreichen Aufzügen und Maskeraden, wie sie die höfische Prachtentfaltung Augusts des Starken erforderte. Der Zwingerbau selbst blieb nach der Elbseite zu unvollendet. Um 1850 erst fand er im Gebäude der Staatlichen Gemäldegalerie einen würdigen Abschluss. Die Dresdner Galerie ist eine der reichsten und schönsten Bildersammlungen Europas. Ein nie abreißender Strom von Beschauern aus aller Welt bewegt sich durch die festlichen Säle und verharrt in andächtigem Schweigen vor dem kostbarsten Besitz der Galerie, Raffaels Sixtinischer Madonna. Das Schloss ist der historische Mittelpunkt Dresdens. In den gemessenheiteren Formen der deutschen Renaissance ist es erbaut. Geist und Baugesinnung des 16. Jahrhunderts musizieren gleichsam in dem Spiel der Arkaden, Wendelstiegen und Giebel des alten Kurfürstenschlosses. Hier im Schlosshof zieht ein in der ganzen Welt berühmter Name mit magischer Kraft alle Fremden an. Wie ein Märchen aus 1001 Nacht erscheinen uns heutigen Menschen diese kostbaren Schöpfungen der Goldschmiedekunst, die einst die Hoftafel Augusts des Starken schmückten. Gleich einem Gesang des Südens schwingt sich der Glockenturm der katholischen Hofkirche zum Himmel. Sie ist das Werk des Italieners Gaetano Chiaveri. Der Hofkirche gegenüber liegt das staatliche Opernhaus, eine der großen klassischen Stätten deutscher Musik. Hier wirkte Karl Maria von Weber die letzten 10 Jahre seines Lebens. Hier erklangen 1822 zum ersten Mal die volkstümlichen Klänge seines Freischütz.
Hier erkämpfte der Dresdner Hofkapellmeister Richard Wagner dem fliegenden Holländer und dem Tannhäuser ihren Weltruhm. Hier erlebten später alle bedeutenden Opern von Richard Strauss ihre Uraufführung. Der großartige Zug der Augustusbrücke, die Jahrhunderte hindurch den Strom deutscher Kultur nach dem Osten trug, führt ans andere Ufer der Elbe, an dem sich die Neustadt ausbreitet. In der Weiträumigkeit ihrer Straßen und Plätze offenbart sich wieder das großartige Bauschaffen und der kühn blickende Geist Augusts des Starken. Das japanische Palais birgt eine der reichsten Büchersammlungen Deutschlands, die Sächsische Landesbibliothek. Dem fürstlichen Bauwillen, der Dresden zu einer der schönsten europäischen Städte gemacht hat, stand aber eine ebenso kräftige und von August dem Starken geförderte Baulust des Bürgertums zur Seite. Die prächtigen Barockfronten geben den Straßen ein geradezu festliches Gepräge. Ihren Gipfelpunkt aber erreichte diese Glanzzeit bürgerlichen Bauschaffens in der Dresdner Frauenkirche, dem unsterblichen Werke des Dresdner Ratszimmermeisters George Bär. Eine wahrhafte Wohnung Gottes hat man diesen protestantischen Dom genannt, dessen riesige Kuppel zum Wahrzeichen der Barockstadt Dresden geworden ist. Aber Dresdens Ruhm ist ebenso groß als Park- und Gartenstadt. Dicht an den Stadtkern tritt der große Garten. Einst war er der Schauplatz rauschender Feste des kursächsischen Hofes. Plastiken von überquellender Sinnenfreude umgeben das Palais im großen Garten. Gegenüber dieser rauschenden Freude am Leben, genau in der Blickachse der Hauptallee des großen Gartens, erhebt sich ein Zweckbau der Gegenwart, das Deutsche Hygienemuseum. Dieses Haus der Volksgesundheit ist dem Dienst am Leben geweiht. Es ist die Schöpfung eines weitblickenden Wohltäters und Menschenfreundes, des genialen Dresdner Industriellen Karl August Lingner. Aus der Idee der internationalen Hygieneausstellung Dresden 1911 sind diese Sammlungen hervorgegangen. Eindringlich sprechen die Schautafeln und Modelle zum Besucher und rütteln ihn auf zur Verantwortung seiner Rasse und seinem Volke gegenüber. Das Deutsche Hygienemuseum, das die Idee der Volksgesundheit in alle Welt trägt, hat Dresden zu einer Stadt gemacht, in der der gesunde, körperlich geschulte und wohlgebildete Mensch im Mittelpunkt des öffentlichen Interesses steht. Aufwärts geht's hinauf zum Weißen Hirsch, dessen berühmte Sanatorien jährlich von Tausenden von Gästen aus aller Welt aufgesucht werden. Elbabwärts locken die Fruchtgärten und sonnigen Hänge der Lößnitz. Weinberg an Weinberg drängt sich hier und im Herbst stehen die sorgsam gepflegten Stöcke vollgepackt mit Trauben. Moritzburg, das fürstliche Jagdschloss, erweckt noch einmal Erinnerungen an die Zeit Augusts des Starken.